Es gibt einen Ort, an dem von Juli bis Dezember die Sonne für dich lacht. Wo das Meer wartet oder das Glück. Wo du deinen Weg gehen kannst, Stück für Stück. Wo Familienzeit zählt ganz nah, mit Mama und Mama. Wo du deinen Style entdeckst und ihn nicht versteckst. Wo du dich verliebst, als wärst du wieder jung, wie damals im Studium. Wo du dich ausleben kannst, aufleben und unbeschwert Urlaub erleben kannst. Ohne Sorge, was andere denken. Bei milden 23 Grad und den Menschen, die du hier triffst, hast du das Gefühl, dass ewig Sommer ist.